Dieser Mann lebt im Schnee, aber da er sehr weit vom Dorf entfernt wohnt, hatte er die großartige Idee, sich einen eigenen Kühlschrank zu bauen, um seine Lebensmittel aufzubewahren. Dazu füllt er einen Teller mit Wasser und legt einen großen Knochen in die Mitte, um den Deckel des Kühlschranks zu bilden. Am nächsten Tag nahm er den Teller ab und begann das Eis, das sich in einem großen Topf gebildet hatte, zu zerschneiden. Dann gießt er heißes Wasser über den Rand des Topfes, um das Eis zu lösen. Schließlich formt er das Eis und verstaut seine Speisen darin. Zweifellos ist der Einfallsreichtum dieses Mannes, Dinge aus dem Schnee zu erschaffen, beeindruckend. Aber dieser Mann würde sich sehr freuen, wenn Sie ihm ein Like hinterlassen würden.